Hoi zämme, i bi de Guetzlichjäger und heiße herzlich willkommen da zum neuen Video von mir. In dem heutigen Video möchte ich euch mal das Spiel Fortnite zeigen. Es ist ja im Moment mega gehypt. Ich selber habe es noch nie gespielt, aber immer mehr von meiner Freundesliste spielen das Spiel. Und ich frage mich jetzt, ist der Hype berechtigt über das Spiel oder nicht? Wir sagen, spielen es da mal. Keine Ahnung, was mich da genau erwartet. Und einfach mal. So. Also. Vom Spiel her, das, was ich weiß, es ist so. Ja. So ähnlich halt wie PUBG. Ich weiß nicht, ob ihr das kennt. Das ist so ein Kriegsspiel. So eher so wie Call of Duty mäßig, aber in der dritten Person. Ihr spielt auf einer grossen Map, irgendwie, glaube ich, 50 gegen 50 oder so. Und die, die beim Schluss überleben, haben gewonnen, ja. Und Fortnite, so wie ich da mitbekommen habe, ist eigentlich mehr oder weniger das Gleiche, einfach halt so, ja, ein bisschen mehr im kindlichen Style, wie ihr da rein könnt sehen. Aber ja, immer mehr Leute spielen das Battle Royale in meiner Freundesliste, fast mehr als Call of Duty, und ja, ich würde jetzt einfach mal schauen, was ist das Spiel, wie ist es, lohnt es sich überhaupt und ja. Genau. Also, Schneeballwaffe. Explosive Schneeballschlachten erwarten euch, verbreitet Feiertagsstimmung, indem ihr die Befestigung eurer Gegner zu Fall bringt jetzt im Spiel. Okay. Also das Update. Ja, easy, also. Da sind wir jetzt im Spiel. Keine Ahnung, ja. Das standardmäßig hängen, vielleicht ist ja. Oh, nice. Ja, das ist besonders wichtig für den Krieg. Das ist nice. Ja. Also ja, ich würde sagen, ja, spielen wir mal ein Spiel und schauen mal, wie es so läuft. Also was ihr in dem Spiel noch könnt, ich weiß nicht, ob es bei PUBG auch möglich ist, keine Ahnung, ich habe es noch nie gespielt, aber in dem Spiel weiß ich, dass ihr so könnt, so wie Treppen bauen und so Zeug. Also es gibt ja da auch einen Einzelspielermodus gegen Computer. Den müsst ihr, glaube ich, zahlen. Das, was ich jetzt spiele, ist komplett kostenlos, könnt ihr einfach im Store runterladen. Und bei dem könnt ihr euch richtige Häuser und Burgen und so bauen und ja. Also Battle Royale, einsteigen, loslegen. Such dir einen Platz zum Landen und plündere Ausrüstung. Bleibe im Auge des Sturms, tödliche Wolken kommen näher, je stärker der Sturm wird, desto kleiner wird das Auge. Wer als Letztes übrig ist, gewinnt. Es kann nur einen Sieger geben. Okay. Also es ist da alle gegen alle, ja. So wie da aussieht. Okay. Also so hüpfen wir. Ah, so kann man irgendwie etwas bauen. Tür. Okay. Das sieht noch witzig aus. Und auch Weihnachtsspecial da. Also das ist die Map, auch da. Es gibt, glaub, wirklich, soweit ich weiß, nur eine Map, die ist da eigentlich riesig beim Anfang. Ihr seht sie da ein bisschen. Und ich glaube, umso weniger Leute das leben, umso kleiner wird sie. Ja, drücke X zum Springen. Oh, gehen wir mal raus. Wow. Okay. So ein bisschen GTA-like da, mit aus dem Heli rausgumpen. Jo. Ja, ich weiß nicht, wie Häuser und so Zeugs. Oh. Sehen wir da die anderen auch? Sturm braut sich zusammen. In 50 Sekunden kommt, okay. Also ich weiß nicht genau, wegen dem Sturm, ob das also quasi das ist, wo nachher die Map verkleinert oder ob das, keine Ahnung, will ich einfach killen oder so. Ich weiß es nicht. Lass mich mal überraschen. Er denkt, spielen einfach mal eine Runde, schauen, wie es läuft. Vielleicht bekommen wir auch einen Kill. Ne? Oh. Die haben da schon mit Schrot voll gepumpt, mit dem Gewehr durchlöchert, Scheiße. Die haben da schon alle Waffen, ich bin da immer noch in der Luft. Also gut, Pro Gamer macht das, glaube ich, anders. So wie es aussieht, habe ich auch erst die Spitzhacke. Okay. Ja. Ja gut, schauen wir mal. Ja? Da müssen wir mal als Erstes irgendwie Kistenwaffe etwas finden, nehme ich an. Mal schauen, ob man da etwas findet. Ah, da vorne zum Bus. Schauen wir mal, ob wir den plündern können. Oder ob man da etwas plündern kann. Da keine Ahnung, wo und wie wo die Waffen sollten sein. Ah ja, und da sehen auf der Seite hat es so ein Männchen. Oh, jetzt schießt, glaube ich. Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck. Ja, das ist jetzt weniger geil. Ich würde sagen, wir bunny hoppen da uns ein bisschen davon. Oh shit. Keine Ahnung, der hat einen Sniper oder so. Ich weiß es nicht. Oh. Ah, da hat es, glaube ich, eine Waffe. Ja, das ist jetzt aber kaputt. Ah. Was heißt das? Sehe nicht nach einer Waffe aus. Da! Munition. Aufheben. Da haben wir Salvensturmgewehr. Okay, jetzt wird's geil. Wie Ziele. Ah, okay. So schiessen, ja. Alles klar. So, nachladen. Tipptopp. Okay. Ja, let's go. Jetzt haben wir mal eine Waffe. Mal schauen. Irgendwo müsste jetzt da der andere Arsch sein. Da. Keine Ahnung, wo der hier ist. Der uns da gejagt hat. Vielleicht campt er irgendwo in einem Hügel oder ist er tot? Ich weiß es nicht. Ja, bis jetzt ist es ziemlich ruhig. Gehen wir da mal auf den Turm rauf. Vielleicht sehen wir jemanden. Ich weiß da nicht genau, was da die weißen Linien auf der Minimap sind. Ob da nachher irgendwie Map-Einrahmung ist oder was auch immer. Und da läuft ja auch so. Ah, läuft sie zum Sturm läuft aber. Okay. Also im Moment ist es wirklich ruhig, bis auf den einen Typ, den wir gesehen haben. Ja, wahrscheinlich da, keine Ahnung, die Pros richtig die Gunfights verkacken. Da gibt es sicher auch irgendwie so, weiß nicht, Bunny Hop oder gut, Dropshot geht, glaube ich nicht, kannst du noch hüpfen. Weiß nicht, ob du kannst, ah, ducken kannst du auch, okay. Anblicken nicht. Ja. Gut. Ja, das mal zum Movement. Ja. Ja, okay. Jetzt, da sehe ich auch weit und breit keine Sau, ich weiß auch nicht. 48 Leben noch, so wie es aussieht, von 100. Dann gehen wir da mal zu dem Uhren Bus da rauf. Also können wir zur Waffe wechseln, easy. Das geht eigentlich ganz flott. Ja, gehen wir mal zu dem Bus rauf. Und dann schauen wir mal, vielleicht finden wir dort nochmal irgendeine krasse Waffe. Auge des Sturms wird kleiner. Okay. Keine Ahnung, was das bedeutet. Ah, Wald, okay. Kann man da gar nicht rauf. Ja, vielleicht da hinten rauf. Ja. Okay, gut, bis jetzt kann ich euch da leider noch nicht so spannendes Gameplay zeigen, wie ihr hofft, aber ja, klar. Oh, dort unten geht's ab. Ich weiß nicht. Ah, ich puste jetzt einfach mal. Keine Ahnung, ob man mich sieht, ob man mir gerade gibt. Ja, First Kill, Mann. Richtig geil. Gut. Okay. Es ist zwar, ich muss sagen, ich lobe mir jetzt da den Kill nicht so. Wow. Ich meine, von hinten ist es nicht mega schwierig gewesen. Oh, aber ich sehe nochmal, was für krasse Sachen der alles dabei hat. Da, keine Ahnung, ich glaube Shotgun, ein Sniper, das ist, glaube ich, ein Medipack. Das, keine Ahnung, was das wird darstellen. Ja. Also der hat da schon ordentlich abgefahren und ich habe lediglich zum Glück einen Sturm gehabt. Und zum Glück sind da die eh gerade ein bisschen beschäftigt miteinander. Taktischer Schuss, ja. Oh nein, ich will meinen Sturm gehen. Nein. Gut. Sturmgewehr hat mir jetzt gerade recht stark dunkt, also ja, keine Ahnung da, wie da die Waffen sind. Oh nein. Ah, ein paar Mal Sturmgewehr. Ich weiß ja nicht, wie stark da die Waffen sind, und mit dunkt. Das Sturmgewehr ist recht stark. Ah, da unten baut sich eine Burg zusammen, kann das sein? Egal, wir sind da auf dem Hügel oben. Oh, okay. Das geht recht krass rein. Jo. Ich weiß nicht, ach, weißt du was? Push, kann man echt da runter, ohne zu sterben? Das ist jetzt die Frage, sonst bin ich da recht gefangen. Ja, probieren es einfach mal. Ja, easy going, gut. Ja, jetzt würde ich sagen, pushen wir mal den, der da hinten etwas probiert hat zu bauen. Ich glaube, eben in dem Spiel da Player versus Player kannst du aber, glaube, nur so Zeugs da bauen. Also nichts so mega Krasses. Oh. Oh, zweite Kill. Wow, und ich sehe da, wie viele Loot dabei hatte. Krass. Oh Scheiße, oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck. Oh shit, oh shit. Nein, das wäre jetzt richtig mies, wenn wir durch die scheiß Wand sterben. Oh fuck. Oh shit, das ist jetzt verdammt knapp gewesen. Nice. Oh Mann. Oh, da höre ich es auch irgendwo rumballern. Wie viele leben? 34 Leute leben noch. Okay. Also eben in dem Fall der Sturm haben wir jetzt herausgefunden, der tut da die Map vorzu verkleinern. Ja. Also mal so an sich bis jetzt, das Spiel macht wirklich, ja, eigentlich Spaß. Gut, ich habe ja noch keine Ahnung, wir haben mehr Lack als sonst etwas gegen die zwei gerade, aber mal. Also ich meine, für Free-to-Play kannst du sicher nichts sagen. Und mein, ja, ich weiß nicht, ob du auch mit den Kollegen spielen, aber ich glaube schon. Dann ist sicher etwas mal lustig, ein bisschen mal Abwechslung zum COD oder weiß nicht was. Ich finde es eigentlich noch geil, so der Style, so ein bisschen comic-mäßig. Muss ja nicht immer so ernst übertrieben und möglichst realistisch sein. Ich meine, es ist ja immer noch ein Spiel und das Spiel sollte einfach Spaß machen und es da nicht die beste Triple-A-Grafik haben, was es gibt. Die Stadt, die kommt mir irgendwie nicht so gut vor, also gut. Ja. Da ist sicher irgendwo einer auf dem Hausdach oben oder so. Oder in einer Garage. Ich spür's. Ich spür meinen Tod langsam. Also wäre schon eher so ein Noob. Erste Runde und gewinnst einfach. Ja. Aber die Stadt da ist niemand. Aber irgendwo, es gibt bestimmt irgendeinen Hotspot auf dieser Map, wo sich so quasi alle immer treffen und wo halt eben beim Anfang so krasse Schiessereien sind. So. Am Anfang habe ich auch gesehen, die ganze Zeit da, der ist durch Löcher mit Schrot voll gepumpt worden und so weiter. Irgendwo muss es sicher so einen Spot geben, wo sich so alle treffen und wo du unbedingt hin musst. Aber ich weiß gar nicht, wo der könnte sein. Gut, immer ein bisschen höher ist immer gut. Dann sehen wir da mal ein bisschen die Map. Ich sehe da gar niemand rumlaufen. Oh, jetzt kommt wieder der Sturm. Jetzt mal schauen, wie nah oder wie klein das Map wird. Aber da sind wir, glaube ich, jetzt ziemlich sicher. Ja. Da oben leuchtet doch etwas. Hat jetzt da einer nicht gesniped? Da. Nein. Okay. Von da hinten kommt sie, okay. Gut. Wow, shit. Ja, ich weiß nicht, gehen wir mal weiter. Ah, von da hinten kommt die Wand, okay. Da, so. Ja, gehen wir mal da hinten. 25 leben noch, 2 haben wir gekillt bis jetzt. Ja. Immerhin leben wir noch, oder? Also, der Highscore werde ich nicht reissen, da, aber immerhin. Top 20 ist schon schön. Oh, da drüben haben wir einen. Oh, One Shot. Ganz nice. Aber es ist auch richtig geil. Also ich habe so Glück gehabt, dass da die Typen, die ich gekillt habe, so krasse Waffen hatten. So Sniper und Shotgun und das Sturmgewehr, das ich beim Anfang gefunden habe, dunkt mir auch stark. Ich weiß grad gar nicht, ob da drei Schuss ist oder vollautomatisch. Oh, Scheiße, irgendwo schießt einer auf mich. Nur von wo? Ja. Ich weiß nicht, von wo der auf mich schießt. Hey, vom Baum oben, da kommt der Schuss her. Oh shit, jetzt wird's da langsam. Die haben wir alle tot gewesen da, fuck! Zum Glück hat er sich kein Aim. Aber ich habe keine Ahnung, von wo der geschossen hat. Irgendwie vom Baum hinten oder so. Ich weiß auch nicht. Egal. Da hinten hat sich auch eine Burg gebaut. Entweder campt er noch dort oder hat es mal Schiesserei gegeben. Wir haben es jetzt nicht gesehen. Da in diesen Häusern ist gut. Da sehe ich auch niemand. Du musst immer ein bisschen umschauen. Ich sehe mich da überall tot. Ich habe gesehen, wie schnell das geht. Sniperschuss, zack, fertig. Ist das einer dort? Nein. Ist eine Wiese gewesen, okay. Oh shit, jetzt sind wir da schon bei dem Typ da. Okay. Wohnt da jemand? Hallo? Ist sich da drin einer so hardcore am Campen? Ja, keine Ahnung. Sieht so aus, dass da schon ein verreckt wäre. Oder es ist irgendwie. Ich weiß nicht, vielleicht. Oh nein, fuck! Ah, nein! Er ist von hinten gekommen. Schade. Ja, okay. So wie es jetzt aussieht, ist das gsi. Ah, da steigst du nicht mehr rein. Also, du hast ein Leben. Der hat mich gekillt da. Schön. Naja, also was sehen wir da noch? 3 Kills haben wir gemacht. Unter 97 Spielern hast du den 13. Platz erreicht. Ich würde sagen, ist nicht so schlecht. Also für das erste Spiel 13. von 97. Akzeptabel, würde man sagen. Aber ja, irgendwie das Gefühl, also du stirbst mega schnell in dem Spiel, also musst du aufpassen. Auch die, die ich selber mit dem Gewehr gekillt habe, ich weiß nicht, ob die angehittet sind oder so, aber mir jetzt dunkt, die sind mega schnell tot gewesen. Aber ja, gut, das ist mal zu der Statistik. Ja, gut, Spieler melden, gut, jetzt gar nicht. Da, ihr seht da, der baut sich da ein bisschen festig und campt da unten. Im Leben, ja gut. Ja, also, ihr habt's gesehen, krass. Ja, der hat sicher böse im Griff, nur schon wenn er da alles anhaut. Ich glaube, du musst da zuerst die Materialien auch sammeln, zum so zusammenbauen. Ich weiß es nicht. Naja, gut, also das war's mal da. Ja, keine Ahnung, vielleicht mache ich da wieder mal das Video. Wirklich Spaß gemacht. Könnt da, wenn es euch gefallen hat, mache ich da vielleicht so mehrere Parts, spiele immer wieder mal ein bisschen Spiel. Nehm's live auf. Schau mal, ob wir irgendwann einmal der letzte Überlebende sind oder wie 10 Stück können holen oder so, das wäre sicher nicht schlecht. Mal noch ein bisschen trainieren, üben und dann kommt das schon. Spaß hat sicher gemacht, ist mal wirklich etwas Neues. Ich empfehle es allen eben, free to play, ladet es euch einfach mal ab, schaut selber rein. Ja. So zwischendurch macht es sicher mal Spaß, also Empfehlung von mir hat das Spiel. Tipptopp. So, in dem Fall würde ich sagen, ich beende den Part mal da fürs Erste und wünsche noch einen schönen Tag, schöne Zeit, einen schönen Tag. Ciao, ciao.